Goldene Schicht Die Sonne hat sich johntig, lichtig zerscheint. Dem Helemer Meilechs Geburtstag ist heint. Ot guckt er arop von die heuche Balkonen. Zikommt schön das Volk mit der naier Matone. Man trockt schön, man trockt schön die goldene Schicht. Von echten Dukaten, a Schicht auf a Schicht. Das Volk hat die goldene Schicht nachgekowet. Der Meilech soll trocken in Euscher und kowet. Und wer es wird treffen, der Meilech in Gass, soll machen eine Ware, also wie es passt. Der Pinkes verzählt, als in Helemergegend, demselben Halbjör, hot alz ofter geregend. Die Helemergassen vergossen mit Lehm. Wie tief ist die Blotte, versteht ze allein. Und Helemerfis, hoben ehrlich geknoten. Beschabes, leschabes, die schittere Blotte. Wer schleppt sich es still und gefallen bei sich? Das Driebtschett der Meilech in goldene Schicht. Hot Helem versammelt die Häuptministerin. Die Häuptredaktoren, die Häuptsenatorin, Chasonim, Dayonim, der zu Rabbinat. Die größte Asife hot Helem gechat. Auf dem ist nicht so etwas Bessers zu sorgen. Der Meilech muss weiter die Schicht seine trocken. Das Volk hot doch ehrlich und schwerlich bezahlt. Der Meilech zu sehn, a geschuchten in Gold. Ei, wos! Es bleibt über der kleine Hissoren. Das Gold geht legamere in Blotte verleuren. Das muss man verhitten. Der Heschben ischlor. Der Meilech muss onton, kaloschen a por. Bichtei aber, euch von dem Gold, soll man wissen, muss jeder Kalosch sein von vorend zerrissen. Das Gold soll aräusgucken, rachwestig breit, und anfühlen gelämer Herzer mit Freit. Wie mei aber, gor von gehäubener Blotte, der Meilech isch euch von die Lächer, den Potter. Der Meilech allein und sein gnädiger Freu, sie konnen verstoppen die Lächer mit Streu. Und ot ist die Helemer Häufuniform. Zwei tiefe Kaloschen mit Lächer von vorend. Die Lächer mit streuenen Spunten versteckt. Das lasst sich der Helemer Meilech hinweg. Zwei tiefe Kaloschen mit Lächer.